Auf, dass Carmen etwas fischen kann. Ich Aber zum verhungere nur, aber ja. Ein Fisch, was ich selber mag finden würde, würde ich selber essen. Ah. Ausser sie hat irgendwie ein Steak. Nein, ich habe kein. Sie hat nicht mal einen. Doch, ich habe einen. Einen habe ich. Oder das ist jetzt gerade selber. Nicht? Ich komm langsam wieder zum Wald hinter. Kommst. Ja. Wie viel Holz ist eigentlich gehabt? Fast ein Stack. Der hat jetzt, glaube ich, Garmin geklaut. Der hat Zeit geklaut. Was? Habe ich Holz geklaut? Ja, hast du. Ah. Ich habe Simon wollen geben, du hast es geschnappt. Wann habe ich das gemacht? Oh, dort hat's Hunde. Wenn wir aufgewacht sind. Oh nein, es ist Schaf. Lebendige Wolle. Aha. Dort hat's lebendige Wolle, Adi. Wo ist er? Dort unten. In die Richtung. Darf nicht mehr leben. Welche Richtung? In die dort. Welches ist die Richtung? Die da. Da, schau da, da. Lebendige Wolle. Da. Wolle. Jetzt lebt sie nicht mehr. Nein. Das ist jetzt gerade schon sein Gesicht gesehen. Dun, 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 dun. Birkenholz. Birkenholz. Normales Holz. Drei Fische. Schon drei. Ja. Fleissiges Bienchen, Momo. Wie viel muss ich jetzt denn essen? Wo hat jetzt Haufen lebendige Wolle? Ja, los, sie tut Schweinchen-Fisch. Nein! Die habe ich auch mal, schau. Nein, hör auf, Schweinchen zu fischen. Das braucht hure viel von der Angel. Das geht zu schnell kaputt. Mach doch die Angel nicht. Nachher haben wir wieder keine Angel mehr. Ja, und? Wo ich sie mir doch so mühsam erfeitet habe. Aber ich gestorben dabei. Ja. Du Sack, du. Der lebende Wolle. Stirbt, lebende Wolle. Gebt mir tote Wolle, danke. Oh, scheiß Schwein, du schubst mich nicht ins Wasser. Ich kann doch Schwein nichts dafür. Sicher kann das etwas dafür, das schubst Das mich ist nur hin. ein Tier und außerdem das Wasser nicht programmiert. Sicher, es ist nass. Das spürst du nicht einmal. Oh, da hat's Rattenfleisch. Ich weiß jetzt mal ein Rattenfleisch. Nein, du nicht. Kann ich aber, Warum? weil ich Hunger habe. Weil ich's kann. Birkenholz. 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 Normales Holz. Nein, Birkenholz. Geschnitten. Birkenholz. Holz um, normal um. Und ich kann ein Stück Holz um. Nein, Ja, doch. super. Wenn wir wieder heizen, ich habe nämlich auch ein bisschen ein Steak. Nein. Brauchen wir noch mehr, sagst du? Ja. Ich Aber muss, vielleicht finden wir noch ein bisschen laufenden Schinken oder so. Schinken auf Bein. Oh, Kuh. Das ist etwas gleich. Ist auch essbar. Boah, drei Schinken hätte es gegeben. Oh, ich habe Sand gefunden. Super. Bin beeindruckt. Oh, ich habe es angefunden. So ein Dreischiss bist. Sagst du. Ja, sag ich. Sagst du. Ah, ich hab Oh, dort hat es ein Schweinchen. Schinken auf Bein. Nom, nom, nom. Lehm in Blockform. So. Ist noch interessant, wenn du daneben am Boden haust, dann klopft es. Bei dem Mod muss Mod. Wenn was daneben tauschst. Ja, wenn du daneben tauschst. Wenn ein Viech zum Beispiel daneben tauscht, klopft es gleich. Aha. Wieso klopft's? Ja, weil du am Boden schlägst, denk ich. Wieso schlägst du den Boden? Ja, weil du daneben schlägst. Wieso schlägst du den nicht? Weil du den Boden schlägst. Es könnte Nein. länger gehen, die Diskussion. Weil du nicht fähig bist. Weil ich unfähig bin, tun tun. Also, ich gehe wieder rauf. Ich Ich auch, muss ich habe ein Fleisch Lehm gefunden. bröteln. Brauchen wir eigentlich Lehm? Egal, ich hab Weiss nicht, du musst wissen. Kann man Lehmschlacht machen? Nein, geht nicht. Nein, geht nicht, kann ich nicht umrühren. Dort oben jetzt nur mehr Schinken. Wo ist Schinken? Schinken! Zuerst steht. Bam. Ich hab die Rose Ich gefunden. habe den Schinken bekommen. Rose. Wie viel Level hast du? Ich bin Level 3. Ich bin Level 4. Boah, du suchst auf. Ich kann nicht mehr auf lebenden Schinken und lebende Figuren. Nein, laufende Schinken. Würde Fischli auch Level geben, weil ich weiss wie ich schon. Wie viel hast Wie viel? 10. 1, 0, 0. 1, 0, 0. du? 100, das sind 100, du Genie. 1, 0, 0. Du bist gerade ein bisschen ein Intelligenzallergiker, du. Nein, es ist vom Bingo spielen in den Ferien. Dann hat sie immer gesagt, 10, 1, 0, 0. Heute wieder ein bisschen aufgeregt. Bingo in der da. Ferien. Also, wo sind die? Ah ja, genau. Die sind ja in der Karibik gewesen. Irgendwo. Wo dann Schuhe am Strand. Hauptsache jetzt hat jeder irgendwie das Bett auseinander. Jetzt haben wir keine Familiennester mehr. Besser als Geiss finde ich jedenfalls, Brenda. Schon ein bisschen. Und da kann einer, und da, und da, und da, und da, und da, und da, und da. Stimmt, ich habe ja noch Blümchen, die habe ich ja noch wollen, dort hersetzen. So, So, mit ich habe Blümchen. Saplings gesetzt, Simon. Kannst du mal schauen? Wo? Wo? Ich habe Saplings gesetzt. Nee! Mach wieder weg! Spago. Ja, da ist noch mehr Holz. Birkenholz. Birkenholz. Ah ja genau, ich kann die Kiste will in den Keller setzen. Birkenholz? Nein, Keller. Wir sind ja schon Hobbyglöhn. Also, da, was sind wir? Hobbyglöhn. Ja, aber schon sicher. Birkenholz. Das sind einfach Kisten, wo wir alles können reingehen können. Ist gleich. Ich habe meine Schwester reingegeben. Nein, die braucht viel Platz. Ich muss gut Fleisch bröteln. Oh, da ist Holz. Holz klauen. Ja, klau du mal. Mach das. Wenn's klaust, musst du wenigstens noch das Dach machen. Nein, es ist dunkel, es wird dunkel. Ich will aber nur einen Fisch. Ich komme mich jetzt am schnellsten auf. Ah, Game Mode, ich weiß. Nee. Bau dich einfach schnell auf, du Genie. Unfähig, ey. Oh, die Tun ist Carmen. Hallo! Aus was wollen wir Dach bauen? Ah, nein, ich kann mal schauen. Aus Stecken oder wie aus ganzen Teile oder aus halben Teile? Oder Weißt du, aus was könnte man halben ganzen machen? Teile? So ein Chinesen-Ding, warte schnell. Nein, Chinesen sieht scheiße aus. Nein, das sieht Chinesen-Ding. lustig aus. Das Chinesendach. Oh, Hast du alles Holz genommen? Gib, komm, ich will auch. Was? Holz. Nein, mir. Ich beschissen auf, komm wieder an. Jetzt bin ich Holzsprengel. Tup, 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 tup. 1, 2, 3. Tup, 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 tup. So. Tup, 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 tup. Nein! Du weißt ja, dass das nicht so schlau ist, die Druckplatte da. Da kann ein Zombie kommen und ist nachher da rein. Ja, ist er halt drin. Da kommt ja kein Zombie. Noch kommt ja kein Zombie, hallo? Dann Ja, machen wir halt keiner auf und drüber laufen ist zu. Get on deck! Haben wir gerade Fuß. Aufstehen. Get on deck! Get on deck! Äh, Simon! Nur mal einen! Ah. Ja genau, ich wollte zwölf Steckeli bauen. Hast du wollen? So, Du hast ja geguckt, Fisch. Hey, wer hat mein Fleisch rausgenommen? Carmen? Hä? Du hast mein Fleisch rausgenommen. Kann ich gar nicht. Sie Doch, frisst hast du. Ey. Dann nehme ich halt Fisch raus. Oh, Leute, Framerate kackt ab. Mua, mua, mua. Okay. Was sollen wir noch das zweite Gedanke machen oder wenn wir oder das zweite Gebot? Also wisst ihr was? Ich denke, wir machen jetzt hier Pause, weil sie so abkackt. Ah, dann gibt's jetzt Pinkelpause. Ja, jetzt gibt's Pause. Also, Pinkelpause. längere Pause. Also, danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Ja, tschüss. Tschüss. Tschüss.